In diesem Video zeige ich dir, wie du dieses Ornament in Affinity Designer erstellst. Dabei geht es nicht unbedingt um dieses Ornament, sondern vielmehr darum, deine Fähigkeiten im Grafikdesign und speziell in Affinity Designer zu erweitern. Gerade wenn du erst Affinity Designer für dich entdeckt hast, solltest du mit Hilfe von vielen kleinen Tutorials die verschiedenen Möglichkeiten entdecken. Das führt zum einen zu einem schnellen Erfolgserlebnis, zum anderen kannst du deine neuen Fähigkeiten in weiterführenden Tutorials ausprobieren. In der Infobox verlinke ich dir dazu unseren Kurs Erfolgreich als Grafikdesigner mit Affinity Designer. Dort findest du nicht nur eine komplette Einführung in jedes Panel dieses Programms, sondern auch eine Bibliothek mit über 60 Tutorials, in denen du das Gelernte vom ersten Teil und auch von unseren Tutorials hier auf YouTube anwenden kannst. Auf meiner Webseite gibt es zudem unseren Freebie-Bereich, aus dem du dir alle Dateien sowie auch die Farbschemata herunterladen kannst. Um das Passwort zu diesem Bereich zu bekommen, musst du dich zwar in unseren Newsletter eintragen, aber du kannst dich danach natürlich sofort wieder austragen und in Zukunft alle Freebies verpassen. Kein Problem. Jetzt schauen wir uns aber erst einmal an, wie einfach es ist, in Affinity Designer dieses Ornament zu erstellen und die Umrandung mit verschiedenen Pinseln zu füllen und auch, Pixelpinsel zu nutzen. Viel Spaß dabei! Um diese Grafik zu erstellen, erstellen wir uns zunächst einmal ein Dokument. Dafür gehen wir wieder auf Datei neu und schauen, dass das Ganze 12 x 12 Inch hat und 300 dpi. Wir können natürlich die vorgefertigte Größe nehmen, die hier schon drin ist. Und wenn alles korrekt ist und ein transparenter Hintergrund angeklickt ist, dann klickst du auf Erstellen. So, im nächsten Schritt machen wir jetzt erst einmal einen Kreis. Immer die Shift-Taste gedrückt halten, damit der ganze Kreis auch schön rund wird. Ja? Und dann sehen wir schon, der hat jetzt eine Füllung, die wir nicht gebrauchen können zunächst. Deswegen klicke ich jetzt hier erst einmal auf Füllung rausnehmen und schalte dann um auf die Kontur. Ja, und du siehst schon, auch die Kontur ist nicht richtig so, wie sie war. Deswegen klicken wir hier einmal auf Pinsel und suchen uns den Pinsel nach Wahl aus und ändern somit komplett die Kontur. Das ist wirklich eine ganz tolle Funktion, weil ich kann jetzt einfach einen Pinsel zuweisen sozusagen. Und natürlich kann ich auch die Größe der Kontur wieder ändern, ganz wie mir das gefällt. Und einfach mal ein bisschen ausprobieren, ein bisschen rumspielen, ein bisschen schauen, wie gefällt es dir denn am besten. Es gibt hier nicht die eine Methode. Du kannst das immer so machen, wie es dir persönlich am besten gefällt. Wenn es dir jetzt gar nicht gefällt, ja, dann nimm halt nochmal einen anderen Pinsel. Ne? Einfach nochmal schauen, was sieht hier am besten aus, was ist für diesen Zweck am besten geeignet. Das Schöne am Grafikdesign ist, es gibt kein richtig und falsch. Ne? Es gibt halt immer auch ein Ausprobieren. Natürlich halten wir uns an Gesetze, aber letztendlich entscheidet am Ende das Gefühl, was für dein Produkt das Richtige ist. Ne? Deswegen gibt es hier auch immer so ein bisschen Spielraum. Man kann immer ein bisschen gucken, was man machen möchte. Im nächsten Schritt habe ich jetzt noch eine neue Ebene erstellt. Und ich will natürlich jetzt diese Kugel, diesen Kreis ausfüllen. Und dazu gehe ich dann wieder hier auf meine Pinsel und mal erst einmal. Ich nehme jetzt mal einen Ölpinsel. Mal schauen, ob das funktioniert. Ja, also du siehst schon, ich bin da ein bisschen skeptisch, aber kein Problem. Einfach ausprobieren. Wenn nicht, dann ändern wir das wieder. Ich habe mir eine Farbpalette erstellt. Die kann ich jetzt hier auswählen. Ja, da fange ich dann einfach mal mit an. Mal einfach mal hier rein und gehe erstmal gucken, dass der Pinsel auch die richtige Größe hat. Wenn du das dann gesetzt hast, dann mal einfach mal da rein. Du siehst schon, was passiert. Du malst mit dem Pinsel und der zieht immer so wie so ein Schwänzchen hinter sich her. Ne? Also das ist ein Vektorpinsel. So funktioniert das eben mit Vektorpinseln. Ne? Das ist nicht immer gewünscht und immer schön. Und wenn dir das jetzt hier nicht gefällt, ja, dann werd einfach alles nochmal los und wir nehmen einen Pixelpinsel. Ne? Wir hatten das auf einer Ebene und deswegen können wir jetzt einfach das Ganze löschen. Ja? Rechte Maustaste, löschen und fangen nochmal von vorne an. Ne? Also, ich klicke jetzt auf die Pixel-Persona, weil dann kann ich nämlich Pixelpinsel nehmen. Du wirst jetzt gleich sehen, was hier der Vorteil ist. Die neue Ebene wird wieder erstellt, unten rechts. Und dann male ich da nochmal genauso
rein, wie ich das gerade gemacht habe. Ich habe ja den Kreis wieder nach oben gezogen und die Leere eben nach unten, suche mir einen Pinsel aus. Jetzt klicke ich natürlich auch links auf Pinsel und gucke einmal, ob der die richtige Größe und vor allen Dingen auch die richtige Farbe hat. Und dann, ja, dann malen wir einfach mal, ne? Und jetzt siehst du schon den Unterschied, ne? Der Pixelpinsel verhält sich ganz anders als der Vektorpinsel. Wenn ich das jetzt einfach so ausfülle, ja, passiert einmal nichts, ne? Der Pinsel malt rundherum alles aus, das ist wunderbar. Wenn ich den jetzt absetze und dann nochmal drüber gehe, dann addiert sich die Farbe, ne? Ganz wie wenn du wirklich mit Wasserfarben malen würdest, ne? Das kennst du wahrscheinlich auch schon aus anderen Programmen. Ich bin jetzt hier einfach noch einmal komplett drüber gegangen. Und du siehst, das gibt dir so eine schöne Struktur, ne? Unten scheint noch ein bisschen durch von der ersten Runde und jetzt noch von der zweiten. Das ist eigentlich mal ganz schön. Ja, jetzt machen wir das Ganze hier zu einer Gruppe mit Command G oder STRG G, wenn du auf dem Windows-Computer bist. Und mit Command J duplizieren wir das Ganze, da wir ja mehrere von diesen Kreisen haben wollten, ne? Also setze ich das einfach mal rechts daneben und kann die Größe natürlich verändern, kann das hin und her schieben, wo auch immer ich das haben möchte. Aber ich möchte natürlich nicht alles in derselben Farbe haben, ne? Deswegen mache ich die Gruppe jetzt einmal auf und klicke auf den gemalten Bereich. Ja, jetzt kann ich hier unten auf FX klicken und kann dann hier auf Umfärben klicken und kann dann hier irgendwie einen Farbton auswählen. Aber ich hatte mir ja eine Farbpalette erstellt und die wäre natürlich schön, wenn ich die jetzt auch irgendwie hier wieder hätte. Das geht auch und ich zeige dir jetzt in einer Minute, wie das geht. Ich wollte nur einmal zeigen, das funktioniert ebenfalls, ne? Aber wir wollen natürlich die Farbpalette haben. Und dazu muss ich jetzt erst einmal, ja, meine Farbe hier wieder löschen und dann zeige ich dir, ja, wie man das hier, ja, in Anführungsstrichen richtig macht, ne? Also, gelöscht, einfach Löschtaste gedrückt und jetzt gehe ich auf Ebeneneffekte und dann auf Farben hinzufügen oder überlagern. Und wenn ich jetzt hier auf Farbe klicke, dann kann ich hier oben auf meine Farbpalette klicken, das heißt die ich mir erstellt habe, und klicke dann einfach hier mal auf die zweite Farbe und du siehst, ist der Kreis dann auf einmal in der zweiten Farbe. Das ist wirklich sehr, sehr angenehm, ne? Weil die Farbe dann über diese Schalter zu finden, ja, das ist doch relativ schwierig, ne? Also deswegen eine ganz tolle Funktion, so kann ich ganz genau diese Farbe zuweisen. Ich mache jetzt einfach weiter, Command J, erstelle wieder den nächsten Kreis und füge dann wieder eine neue Farbe. Also ich verschiebe das Ganze erst, mache es ein bisschen größer in dem Fall und dann öffne ich die Gruppe und wähle mir wieder den Kreis aus, dem ich die Farbe zugewiesen habe. So, ausgewählt und jetzt siehst du schon, das schaltet auf diese Farbe um. Und dann kann ich da reinklicken und einfach die nächste nehmen, ne? Weil es ist schon die Überlagerung, der Ebeneneffekt ist schon da sozusagen. Deswegen ist es jetzt so schön einfach. Ich brauche einfach nur noch Command J drücken, das Ganze duplizieren und dann kann ich die Farbe ändern. Ja, nächste Mal ist passiert. Ich setze meinen Kreis wieder irgendwo hin. Das kann man später auch immer alles noch verändern. Ich drehe das jetzt noch mal ein bisschen, damit die geöffnete Seite jetzt mal nach unten zeigt. Und dann kann ich hier wieder meine Farbe ändern, ganz genau wie gehabt, ne? Warum wir dieses Gebilde, dieses Ornament jetzt erstellen? Ja, zum einen wollte ich dir zeigen, wie man diese Farben verändert, ja, und wie man mit Vektor- und Pixelpinseln malt und wie man einer Umrandung einen Pinsel zuweist. Das kann man für ganz, ganz viele verschiedene Dinge gebrauchen. Natürlich ist dieses Ornament jetzt nichts Spektakuläres, aber darum geht es jetzt auch gar nicht. Es geht darum, um diese Fähigkeiten, die du jetzt hier lernst, um diese verschiedenen, ja, kleinen Sachen, die du jetzt hier kannst, ne? Du kannst jetzt die Farben hier ändern, du kannst die Umrandung ändern. Und ja, das ist schon ziemlich wertvoll für verschiedene Projekte. Und dann finde ich es immer ganz gut, wenn man das an so einem kleinen Projekt mal ausprobiert, ne? Nichts Großes, nichts Schwieriges, ja. Und einfach mal
einfach mal gucken, wie das geht. Ich schalte jetzt hier mal einmal um auf eine andere Farbpalette und du siehst schon, ne, also wenn ich das jetzt hier ändere, klar kann ich das machen, aber es ist halt nicht mehr die Farbe, die ich mir vorher ausgewählt habe. Deswegen gehe ich ganz schnell wieder zurück auf meine Farbpalette und nehme die Farbe, die ich hier hatte. Und wir machen das nochmal, Command J, um noch einen Kreis zu erstellen. Und ja, wie gesagt, das können wir alles später ändern. Wichtig ist, dass du verstehst, dass man die Farben ändern kann, dass man die Umrandung ändern kann, dass man der Umrandung verschiedene Pinsel zuweisen kann. Das ist eine ganz schöne Sache. Ja, und wenn du das machst, nicht vergessen, immer das Farbfeld anklicken, nicht die Umrandung, ja, sonst würdest du eben die Farbe von dieser Umrandung ändern und nicht von dem Farbfeld. Das geht natürlich auch. Jo, ich mache das jetzt hier noch mal ein bisschen größer alles. Jetzt markiere ich alle Felder und dann kann ich alles zusammen hin und her schieben und da größer und kleiner machen. Vor allen Dingen, wenn ich es in eine Gruppe packe mit Command G, hast du gerade gesehen, ist alles in eine Gruppe gekommen. Jetzt habe ich das ein bisschen kleiner gemacht und einfach mal so ein bisschen hier verschoben, sodass du das genau erkennen kannst. Ja, im nächsten Schritt wollen wir das Ganze jetzt einmal exportieren. Dazu gehen wir auf Datei, Exportieren. Stell sicher, dass du dein Ornament angeklickt hast, ja, also einmal markiert. Dann kannst du nämlich hier anklicken, nur Auswahl exportieren und klick PNG an, weil wir den transparenten Hintergrund brauchen. Und dann klicke ich hier einfach exportieren und habe das auf meinem Computer. Kannst natürlich einen Namen geben. Ich lasse jetzt mal einfach ohne Titel hier stehen. Klick erstellen und dann habe ich das auch schon auf meinem Computer. Und wenn ich jetzt hier auf Platzieren klicke, ich gehe jetzt mal wieder zurück zur Affinity Designer Persona und hole mir mein Ornament hier wieder rein. Hole das hier rein, einfach irgendwo klicken und dann ist es auch schon da. Ja, und da ist schon die zweite Version. Ne? Natürlich genau die gleiche, die kann ich jetzt wieder ändern, hin und her schieben, drehen, kleiner, größer machen, egal. Wichtig ist, dass du das Ganze als PNG exportiert hast, sodass es einen transparenten Hintergrund hat und du das Ganze wieder benutzen kannst. Ja, auch hier kannst du das Ganze nochmal ändern. Da wir ja jetzt keine Gruppe mehr haben, kannst du natürlich jetzt nur noch die ganze Farbe von allem auf einmal ändern. Ne? Mag hin und wieder mal schön sein, aber du siehst jetzt schon die Umrandung, die sieht man jetzt nicht mehr. Wenn ich jetzt die verschiedenen Modi nehme, dann sieht man die Umrandung wieder. Also ja, man kann immer hier ein bisschen mit rumspielen. Also jetzt weißt du auch, dass das funktioniert. Man hat halt verschiedene Modi. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen und wenn dem so ist, dann freue ich mich, wenn du unseren Kanal abonnierst, die kleine Glocke anklickst, damit du benachrichtigt wirst, wann immer wir ein neues Video posten und vergiss nicht, den Like-Button anzuklicken. Und dann sehe ich dich hoffentlich im nächsten Video. Bis dahin, tschüss!